Hey Top 10 Community, Top 10 Frau hier. Top 10 Erich ist heute leider zu beschäftigt mit seinen Celebrity Tennis Coach Stunden. Darum kein Top 10 Video diese Woche. Top 10 Frau möchte aber diese Gelegenheit nutzen, um euch mitzuteilen, dass ihr niemals eure Aerobikstunden schwänzen sollt. Stay in Top 10 Shape. Ihr wollt doch nicht wie andere 1,20 Meter Streamer enden, die eure Donations für Döner ausgeben, oder doch? Top 10 Frau muss sich nun wieder auf ihre Aerobikstunden konzentrieren, um ihren Top 10 Körper für sich selbst und Top 10 Erich in Form zu halten. Also dann, meine geschätzte Top 10 Community. Macht's gut und bis nächste Woche, wenn mein Top 10 Mann, Top 10 Erich, wieder ein Top 10 Video liefert. Und nicht vergessen: #ErichForPresident. Tschüss und Top 10 Küsschen. PS: Alle Schweizer Streamer stinken und die Schweizer YouTuber haben weniger Ideen als ein Krümel Hautschuppen aus einem Bauchnabel. Bruder. Bend your knees, rest them against your elbows, stretch out the inner thigh, and bounce, bounce, bounce. Little bounces. Bounce, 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 bounce. Stretch it out. Bounce, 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 and